So, do geht noch unten. Hier rum sind die Pappenheimer. Ich schau mal do hinten. Oh Gott. Do hängen alle mit hinten, die Saubirn. Ja. Pass auf. Do is keiner. Aber do hinter mich. Und so alle drei zusammen. Und jetzt? Mann, war der Witz des Tages, hä? Do, mein ich, war ich schon drin, oder? Vor längerer Zeit. Dann könnte es bedeuten, dass ich do hin muss, hä? Eventuell. Er bewegt sich nicht. Ja, schon immer. Toll. Seine Granaten sind besser als meine. Den durchlöcher ich mit 50 Schuss, gell? Die jucken gar nicht. Der lacht sich kaputt über mich. Alter, der ohne sie. Scheiße. Ja, Mann. Halt drauf. Also, wenn mich fragt, der Raketenwerfer ist der letzte Dreck. Er bringt nämlich gar nichts, gell? Scheiße, jetzt lodt er noch. Ja, ja, da sind zwei Gegner unten. Und keiner fallt um. Pass auf, der ist fort. Dieser Depp. Der ist auch fort. Ja, holen die Lästige. Des war er. Die lästige Bakterie. Hinter der Ecke. Hallihallo. Do is er. Drafhalten. Bis er ausbliert. Oida. Ja, ja. Awwer dafür erledigt mer der annere. Scheiße, ich verzweifel bald. Du, geh voll um. Oida, links oder wie? Ja, der Mission war e bissel haarig. Und dann kriech ich jetzt, ja, mit der nicht. Also, do sin mer. Ja, pass auf. Kann im Grunde nimmer weit sei. Oder wie? Ja, Mann, wenn du behauptest, dass das die Rebellenbasis is. Do unten. Toll. Scheiße, festgefroren. Pass auf, zusammenreißen. Dem spring ich, wart emol. Net das. Und dann sin mer jetzt. Wo sin mer? Bei den Rebellen? Ja gut, net ganz. Grad die altbekannten Pappenheimer. Ui, was haben se denn do? Achtung, Chaser kommt. Scheiße. Mit vollster Freude haben sie mich begrüßt, gell? Oida. Aber wie schaut's denn aus? Sin mer bald emol do. Hau schon dort nigger so, gell? Der reißt einfach nicht ab. Ach so, steht da drin. Die Deppen da drüben. Könnte man aber runnerlümmeln. Wenn's mingen. Pass auf, einmal durchlunner. Und ab geht's. Schau mal da, wie. Aha, da is er. Heilung, Fehlanzeige. Die spart er sich. Scheiße. Ja, ganz nichts von denen. Ja, toll, die is auch noch. Ein Schlamassel jagt den nächsten, gell? Reißt gar nicht ab. Ja gut. Ich glaub, das is heftig, oder? Da muss ich mich durchwursteln. Warte mal. Ja, Mann, bringt das was? Ach so, da waren sie gar nicht. Die waren noch da oben. Deckt mich! Deck mich! Aber doch! Okay, sagt er. Bin ich da rum. Wer? Das is ja blöd. Ich hab ihn! Ja, heut hat mir so einer hat ein Problem, hä? Mit mir. Warum, weiß gar nicht so genau. Haltet ihn um jeden Preis auf! Herren, wieder mal ein bissel lästig werden. Nur über die geschissene Mauer kommt er nicht um. Wie meistens. Oh Gott, der Chaser. Der macht mich wahnsinnig. So schön. Das bissel Mauer überfordert ihn. Und das maßlos, gell? Wo ist denn runnergegangen? Drum hin. Natürlich nicht. Jetzt könnt er mal zur Abwechslung wieder was spendieren, gell? An Heilung. Ja, Mann, da ist nix. Und da herum? Ohne war nix, oder? Scheiße. Das heißt eindeutig, ich muss da durch. Irgendwie. Toll. Hat er sich den Haxen auch noch gebrochen? Okay, Leute, da war nix. Heilung gibt natürlich auch keine. Total überbewertet. Aber ich muss da irgendwo rausspringen. Wobei, das ist relativ ungesund. Mein Gott, schön. Die Stickelmauer. Und da kommt er nicht um. Nicht das. Scheiße. Jetzt, wo ich drum war. Ich hab ihn. Fleißig draufhalten. Alter. Und jetzt könnt ich, wenn ich Glück hab, umkommen. Das Blöde is grad, ich hab keinen Peil, wo ich hin muss. Könnt aber vielleicht stimmen. Fasst ihn! Schnell! Schnauze! Bin fort. Ja, Mann. Da kommt der natürlich wieder net rein.